Ui, das Haus ist komplett weg. Och mein Gott, das ist ja grauenvoll. Ich meine jetzt die Hosen, die sie trägt, nicht den neuen Bratz. Oh, Entschuldigung! Rechts und dann sind wir da. Huch! Oh, sorry! Sorry, sorry! Oh, ich hatte gerade so ein bisschen auf. Ah! Ah! Oh, ich hatte gerade so ein bisschen auf. Was feiern sie denn auch? Mann! Oh, sorry! Sorry, sorry!